Verregt, der ganze Hof verregt, jeder hat das Rosane. Sie rennen rum, der Hof verkippt, der Pflug verrost und das Leben verrinnt. Ja, was ist schon wieder los? Ja, was könnte denn jetzt wohl sein? Ja, was klebt diese Zeit auf dem Hof vorbei? Ja, was schleicht diese Zeit, du brauchst noch mal Füten holen. Sonst wieder kann doch, die man immer's klauen. Gäste, du meinst schon mal schlimmer? Die Mama haut aus. Komm, ganz schnell, mit der Mama stimmt was nicht. Ja, das Leben ist ein Burnout. Ein einziger Verbrennungsprozess. Und am Ende bleibt nichts übrig. Wer ist da verwirrt? Meine Herren, ich bin zu frei. Ich bissl will ich pitchen rein. Mama, wir gehen raus. Wir machen das so, wie es sich gehört. Und wann die Orden von den Bauern aus längerer sind. Und wann von anderen so anders sind die Sohn. Und wann ist hier zum Schluss, dass nix anders reingeht, dann wird der Einreiküche gleich mal zum Problem.